Vater? Walter? Mein Walter! So, schön wieder daheim zu sein. Schau mal, was ich gerade gekauft habe. Boah, das Heimatland. Du hast dich dann auch nicht lumpen lassen. Ich habe schon gedacht, dir wird dir gefallen. Kannst du dich noch erinnern, wo wir alle gerade zusammen geübt haben? Ist auch schon ein Weile her, als du das letzte Mal deine Armbrust in den Fingern hast. Ewigkeiten. Aber es wäre wieder mal an der Zeit. Was willst du mir jetzt damit sagen? Ja, hättest du wieder mal Lust auf ein Wettkämpfchen? Da, die Uhr wird mir jetzt gerade noch besseln. Vergiss es. Die Uhr gebe ich nicht so leichtfertig hin. Du hast Schiss vor deinem alten Vater. Also gut, hol deine Armbrust. Nicht schlecht, Vater. Siehst du jetzt? So, jetzt du, Walter. Hast du sie dir verdient? Wenigstens bleibt sie in der Familie. Schaust du gut zu ihr? Merci vielmals. Warte, ich habe hier auch noch etwas. Viel Glück für morgen. Merci.